Hallo. Was macht? Jo! Wir machen einen veganen Burger. Weil der Herr Hässler irgendein so ein geiles Video hat gesehen. Ja, darf ich mal drauf? Geht das? Das geht. Weil er irgendein geiles Video gesehen, das er jetzt nachmachen will, dann machen sie vegane Burger. Darum machen wir das jetzt so, weil wir gerne Sachen kopieren und keine eigene Idee haben. Heute ist Challenge-Tag und zwar probieren mein Mitbewohner Hoi Luca. Hallo. Und ich einen Burger-Werbespot zu drehen, 25 bis 30 Sekunden. Soll das Ganze gehen? Ja, also mach du mal zwei. Das ist übrigens das Video. Digitec hat da so ein Video gemacht. Finde es voll gut. Darum machen wir das jetzt so. Nur machen wir das sinnesgemäss, weil wir immer ein bisschen Food-Sachen machen. Natürlich nicht irgendwo in die Pfanne, sondern hier drauf. Und das ist nicht etwa 0, sondern das ist 400 Grad. Und das ist definitiv zu warm für nicht Fleisch. Vielleicht mal als Erklärung, bei Digitec war das so ein bisschen ein Thema in den Kommentaren, dass sie so eine super teure Blackmagic Cinema Kamera haben gebraucht. Und was brauchen wir für eine Kamera? Fish Price. Fish Price findet ihr eine Kamera? Genau, also wir brauchen wirklich eigentlich eine 1000 fränkige Fuji-Kamera mit zwei Objektiven. Okay, wir haben so ein Weitwinkel 16 mm und noch ein Makro, so für Dope Shots. Wo sieht man es? Hier. 80 mm, ohne Objektivdeckel, wie es jeder lernt. Ja, vielleicht noch etwas zu denen. Die sehen hure easy aus. Sorry machen. Ah, sorry, ich gehe. Die stinken. I'm so sorry. Nein, also stinken ist anders. Ah, ich bin noch nicht so gewohnt da mit dem Teil. Es geht. Wir haben hure Schlaglicht, es sieht scheiße aus. Ist halt zum Filmen, ist jetzt auch nicht Beauty. Sie stinken nicht. Also, Sie stinken nicht. Also wir gehen jetzt die rüber tun. Was nehmen wir mit? Die Kamera. Wir filmen mit der Kamera. Und nicht mit der, aber mit der filmen wir auch. Und wir filmen eigentlich mit beiden. Also eigentlich filmen wir jetzt mit der Kamera. Okay. Okay. So, für den nächsten Schritt brauchen wir jetzt hier den Slider, Edelkrone mit der XS10. Hier unten ist ein Drehteiler, jetzt sollte der drehen. Und jetzt tun wir hier den Burger drauf, mit der schwarzen Wand und dem Licht, das von der Seite so einen geilen Schimmer über den Burger gibt. Probieren wir aus. So, wir können jetzt hier auf dem Handy mit dieser geilen App den Slider hin und her fahren. Und mit der anderen Einstellung den Dauer drehen. Coole Sache. Das ist alles, was wir brauchen. Das stellen wir jetzt hier ein und dann bauen wir den Burger zusammen. Es dreht und es läuft. Und er sieht fein aus. Also man kann festhalten, es ist nicht so einfach, wie man denkt. Auch wenn man Spielzeug hat, es liegt nicht, dass ich eine günstigere Kamera habe genommen oder so, sondern es liegt eher daran, dass es hure viel Detailscheiß braucht. Und das Ergebnis sieht aber gleich voll easy aus. Also, man kann das auch auf dieser Kamera hier genau anschauen. Sieht voll gut aus, es ist eigentlich noch die Frage, ob er fein ist.